comes the sun, doo-doo-doo-doo. Here comes the sun, and I say, it's all right. Little darling, it's been a long, cold, lonely winter. Little darling, it feels like years since it's been here. Here comes the sun, doo-doo-doo-doo. Here comes the sun, and I say, it's all right. Little darling, the smiles return into their faces. Little darling, it seems like years since it's been here. Here comes the sun, doo-doo-doo-doo. Here comes the sun, and I say, it's all right. Darling, it feels that ice is slowly melting. Little darling, it seems like years since it's been clear. Here comes the sun, doo doo doo. Here comes the sun, and I say, it's all right. Here comes the sun, doo-doo-doo-doo. Here comes the sun, it's all right. Hallo und herzlich willkommen. Hello and a warm welcome. Bonjour et bienvenue. Hola y bienvenido. Molweni wam kele kile. Mambo vipi na karibu tena kanisani. Hey, ja terve tuloa. Xin chào các bạn và chào mừng. Hallo und herzlich willkommen zu unserem Pfingst-Jugo. Schön, dass du eingeschalten hast. Jugo, das bedeutet, es geht um dich. Du bist ein Teil unserer Gemeinschaft. Es geht um deine Gedanken und Themen. Ganz egal, wie alt du bist, woher du kommst, welche Sprache du sprichst oder wen du liebst. Es ist schön, dass du heute hier bist und mit uns feierst. Heute feiern wir Pfingsten und unseren allerersten Pfingst-Jugo. Heute feiern wir das Fest des Heiligen Geistes. Nicht wie an Weihnachten oder Ostern geht es um ein Kreuz oder um die Krippe. Heute passiert ein Wunder in uns. Ein Wunder, das uns wörtlich genommen zusammenschweißt und begeistert. Begeistert zu einer Gemeinschaft, zu einer Kirche. Wie das damals alles zu Jesus' Zeiten gekommen ist, das erfahren wir später. Nun lasst uns feiern, und zwar im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. I've been dreaming, friendly faces, I got so much time to kill. Just imagine people laughing, I know someday we will. And even if it's far away, give me through another day. Cover me in sunshine, shower me with good times. Tell me that the world's been spinning since the beginning, and everything will be alright. Cover me in sunshine. From a distance, all these mountains are just some tiny hills. Wildflowers, they keep living while they're just standing still.
I've been missing yesterday, but what if there's a better place? Cover me in sunshine, shower me with good times. Tell me that the word's been spinning since the beginning, and everything will be alright. Cover me in sunshine, shower me with good times. Tell me that the word's been spinning since the beginning, and everything will be alright. Cover me in sunshine. La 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 la. La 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 la. Cover me in sunshine. Shower me with good times. Tell me that the word's been spinning since the beginning, and everything will be alright. Cover me with sunshine. Das erste Pfingsten. Die Trauer hatte sie zusammengeführt. Ihr Lehrer, auf den sie all ihre Hoffnungen gesetzt hatten, war tot und verschwunden. Was blieb nun von dem großen Plan, der Gewalt und Willkür ein Reich des Friedens und der Liebe entgegenzusetzen? Und jetzt verfinsterte sich auch noch am frühen Morgen der Himmel, und ein schweres Unwetter kündigte sich mit Grollen und Donnern an. Da fing der Erste an zu reden, laut und deutlich. Die Liebe ist stärker als der Tod. Darauf die Zweite. Wenn wir nach seinem Vorbild leben, ist er mitten unter uns. Der Dritte. Lasst uns die Botschaft weitersagen. Gott ist bei uns. Sie selbst merkten es anfangs gar nicht. Erst als immer mehr dazu kamen, wurden sie selbst darauf aufmerksam. Alle hatten sie verstanden. Die Einheimischen und die Fremden, die Besatzer und die Flüchtlinge, die Besucher und Besucherinnen von nah und fern. Ihre Sprache überwand alle Grenzen, die ansonsten zwischen den Menschen standen. Staunend versammelte sich die Menge um sie herum und wunderte sich über die klaren und tröstlichen Worte. Nur einer maulte: Die sind doch alle betrunken. Da standen zwei von ihnen auf, Simon Petrus und Maria aus Magdala, und sagten: Nein, wir sind nicht betrunken. Der Tag hat ja erst angefangen. Es erfüllt sich gerade die große Vision unseres Propheten Joel. Alle werden von Gottes Geist erfüllt sein. Eure Söhne und Töchter, die Jungen und die Alten, die Sklaven und die Freien. Wer auch immer auf Gott baut, der soll getröstet und gerettet werden. Das ist die Botschaft des Jesus von Nazareth, der vor wenigen Wochen hier gekreuzigt wurde. Wenn wir in diesem Geist weiterleben, bleibt er bei uns. Da riefen einige: Was sollen wir tun? Und Maria sprach: Richtet euer Leben neu aus, rückt eure Maßstäbe zurecht, gebt Gott die Ehre. Als Zeichen des Neubeginns taucht euer altes Ego unter im Wasser und stellt eure neue Existenz unter die Schirmherrschaft Jesu Christi. An diesem Tag ließen sich 3000 Menschen taufen und bildeten fortan die erste christliche Gemeinde. Durch die Geschichte habe ich jetzt die Bedeutung von Pfingsten richtig verstanden. Ich finde es nämlich gar nicht so einfach zu verstehen, was an Pfingsten überhaupt gefeiert wird. Der Satz ist mir richtig im Kopf geblieben: Die Liebe ist stärker als der Tod. Eigentlich wird da ja Ostern nochmal aufgegriffen. Und das bedeutet ja, dass Jesus für uns den Tod überwunden hat und auferstanden ist. Ja, stimmt. Aber ich finde, das mit der Auferstehung ist echt schwierig zu glauben und zu verstehen. Umso bemerkenswerter ist es, dass so viele Menschen auf der ganzen Welt daran glauben, diesen Glauben weitertragen und dieser Glaube sie auch alle miteinander verbindet. So wie damals am ersten Pfingstfest, als sich die Menschen alle verstanden, als sie die Botschaft, dass Gott bei uns ist, weitergetragen und die vielen verschiedenen Sprachen alle Grenzen überwunden haben. Das geschah alles durch das Kommen des Heiligen Geistes, auch etwas, das schwer zu glauben und zu verstehen ist, aber dass die Menschen damals wie heute alle miteinander verbindet. Und das ist auch der Grund, warum wir Pfingsten feiern. Da hast du recht. Es ist immer wieder toll, diese Verbundenheit in dieser Gemeinschaft zu erleben. Das passiert uns ja auch im Alltag.
auch wenn es uns nicht immer bewusst ist. Wir erleben diese Gemeinschaft ja auch in den Gottesdiensten oder bei irgendwelchen Sitzungen oder bei Gemeindefesten oder Aktionen oder einzelnen Treffen von Gruppierungen. Guck mal, zum Beispiel bei den Minis. Stimmt, wir beide haben uns ja auch darüber kennengelernt. Genau. Und die Gemeinschaft im Alltag, da können ja auch Freundschaften entstehen. Da merkt man mal, wie wichtig diese Gemeinschaft ist und wie wertvoll. Doch im Leben ist es nicht immer so einfach, an Gott zu glauben und diese Gemeinschaft überhaupt zu spüren. Vor allem, wenn etwas Schlimmes passiert ist. Ja, ich weiß, was du meinst. Da kommen schnell Zweifel auf. Aber es ist ja so, Gott kann uns nicht immer vor schlimmen Ereignissen bewahren. Aber wenn wir in unserem Leben Platz vor Gott machen, das Leben neu ausrichten, so wie es Maria eben in der Geschichte über Pfingsten gesagt hat, dann können wir darauf vertrauen, dass wir nie alleine sind. Denn Gott ist da und begleitet uns durch diese Zeiten hindurch. Er lässt uns nicht allein. Ich weiß, was du meinst. Das ist ja das, was die Menschen damals auch verstanden haben und warum sie sich eigentlich taufen ließen. Und so ist ja auch die erste christliche Gemeinde entstanden. Was für eine Riesenveranstaltung muss das gewesen sein? Ja, eine riesige Party. Nicht umsonst heißt es ja, dass wir an Pfingsten den Geburtstag der Kirche feiern. Do you ever feel like a plastic bag drifting through the wind, wanting to start again? Do you ever feel so paper thin, like a house of cards, one blow from caving in? Do you ever feel already buried deep, 6 feet under screen, but no one seems to hear a thing? Do you know that there's still a chance for you, 'cause there's a spark in you, you just gotta ignite the light and let it shine. Just own the night like a 4th of July. 'Cause baby, you're a firework. Come and show and what you worth. Make them go oh, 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 as you shoot across the sky. Original cannot be replaced. If you only knew what the future holds, after a hurricane comes a rainbow. Maybe you'll reason why all the doors are closed, so you could open one that leads you to the perfect road. Like a lightning bolt, your heart will blow, and when it's time, you know, you just gotta ignite the light and let it shine. Just own the night like a 4th of July. 'Cause baby, you're a firework. Come and show them what you're worth. Make them go oh, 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 as you shoot across the sky. The moon, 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 it's always been inside of you, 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 and now it's time to let it through. Come and let you come.
gonna leave him all in oh, oh, oh. Boom, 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 even brighter than the moon, moon, moon. Boom, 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 even brighter than the moon, moon, moon. An Pfingsten zeigte sich der Heilige Geist den Jüngern zum ersten Mal. Er erschien ihnen als Flammen aus Feuer. So konnten sie den Heiligen Geist sehen und allen von Jesus und Gott erzählen. Obwohl in Jerusalem Menschen aus vielen verschiedenen Ländern lebten und nicht alle die gleiche Sprache sprechen konnten, konnte der Heilige Geist sie auf einmal jede Sprache sprechen lassen. So konnten alle verstehen, was der Heilige Geist zu verkünden hatte. Was Gott uns sagen will, kann jede und jeder verstehen. Egal, welche Sprache man spricht. Bis heute soll das Fest daran erinnern, dass man nicht dieselbe Sprache sprechen muss, um an dasselbe zu glauben, um sich zu verstehen und in Frieden miteinander zu leben. An Pfingsten steht dadurch auch besonders der Frieden im Vordergrund. So wollen wir auch uns nun gegenseitig den Frieden wünschen, und zwar wie zu Beginn des Pfingstjugos in verschiedenen Sprachen. Der Friede sei mit dir. Peace be with you. Que la paix soit avec toi. La paz sea contigo. Un colo malube nawena. Ganz egal, von wo aus du diesen Pfingstjugo mit uns gefeiert hast, wir sind alle verbunden durch den Heiligen Geist und durch die Kraft, die uns davon gegeben wird. Pfingsten kann uns ermutigen, vereinen und inspirieren. Trag die Botschaft von Pfingsten in deine Welt, in deinen Alltag und begeistere andere damit. Wir empfangen nun gleich den Segen, wünschen dir aber jetzt schon mal ein schönes Pfingstfest. Vielen Dank, dass du eingeschaltet hast und bis bald. Immer wieder heute ein neues Pfingsten aufbrechen lassen in uns. Uns vom Geist der Vielfalt bewegen lassen. Begrenztheit zu überwinden und uns nicht länger mit unserer engen Sicht zu begnügen. Immer wieder heute ein neues Pfingsten einbrechen lassen in unsere Zeit. Uns vom Geist des Lebens einladen lassen, den Zeichen zu trauen, die er uns schenkt, und uns führen zu lassen von ihm. Immer wieder heute ein neues Pfingsten anbrechen lassen für alle. Uns vom Geist der Buntheit ermutigen lassen, aus dem Quell der Fülle Gottes zu schöpfen und Farbe zu bekennen zu ihm. Und so segne uns der dreifaltige Gott, der Vater, der Sohn, der Heilige Geist. Amen. Might seem crazy what I'm about to say. Sunshine, she's here, you can take a break. I'm a hot air balloon that could go to space. In the air like I don't care, baby, by the way. Because I'm happy, clap along, and if you feel like a room without a roof, clap along, and if happiness is the truth. Clap along, and if you know what happiness means to you, clap along, and if you feel like that's what you wanna do, you come back news talking this and that. Give me all you got, don't hold it back. I should probably warn you, I'll be just fine. Offense to you, don't waste your time. Cause I'm happy, clap along, and if you feel like a room without a roof, clap along, and if you feel like happiness is the truth, clap along, and if you feel like that's what you wanna do, clap along, and if you feel that's what you wanna do, bring me down. Can't nothing bring me down. Love is too high, bring me down. Can't nothing bring me down. Cause I'm happy, clap along, and if you feel like a room without a roof, clap along, and if you feel like happiness is the truth, clap along, and if you know what happiness is to you, clap
along, and if you feel like that's what you wanna do, 'cause I'm happy, clap along, if you feel like a room without a roof, clap along, and if you feel like that's what you wanna do, clap along, and if you know what happiness is to you, clap along, and if you feel like that's what you wanna do. Okay. Szene. Sorry. Mich greift's an. Ich weiß es nicht. Und Paolo Malube Nawena. An die erste christliche Gemeinde. Ich habe echt noch gut durchgehalten. Aufbrechen lassen für alle. Von uns nochmal. Den Quellen der Fülle. Ach, oh Gott. Aus dem Quell der Fülle Gottes zu schöpfen und Farben zu. Den ersten Satz kann ich jetzt. Und Farbe zu bekennen zu ihm. Uns vom Gott. Und Farbe zu bekennen zu ihm. Das war's. Ja. Danke.